Das Wochenende bleibt in weiten Teilen des Landes durchwachsen. Am Samstag kommt es vom Schwarzwald bis zur Lausitz und weiter südlich zu Regenfällen. Im Laufe des Tages verlagern sich die Niederschläge langsam Richtung Südosten. Auch im Norden und Westen kommt es zu weiteren Schauern. Am Sonntag regnet es besonders am südöstlichen Alpenrand aus dichten Wolken. Der meiste Regen kommt am Wochenende im Süden und Nordwesten zusammen. In der Nacht zum Sonntag bildet sich in der Südhälfte des Landes auch vereinzelt Frost. Die Temperaturen liegen am Samstag lediglich noch bei maximal 9 bis 15 Grad. In der Nacht sinken die Werte sogar teilweise bis auf 2 Grad. Am Sonntag sind es dann nur noch 7 Grad an den Alpen und maximal 14 Grad am Mittelrhein und an der Nordsee.